Grüße euch, liebe Zuseher. Herzlich willkommen auf meinem Kanal, liebe Zuseher. Ich möchte heute wieder mit einem Vergleichsvideo durchstarten, und zwar mit einem Vergleichsvideo zweier ganz besonderer Hunderassen. Weshalb besonders? Nun, diese beiden Hunderassen, die tragen etwas auf ihrem Rücken, das nur diese beiden auf ihrem Rücken tragen und sonst keine andere Hunderasse, nämlich den sogenannten Ridge. Der Ridge, das ist ein Teil des Fells, der in die entgegengesetzte Richtung des übrigen Fells wächst. Das haben der Rhodesian Ridgeback und der Thai Ridgeback miteinander gemein. Ja, wer ist der Rhodesian Ridgeback? Ich habe schon mal ein Video speziell über diesen tollen Jagdhund, Großwildjagdhund gebracht. Kurz nochmal eine Zusammenfassung. Der Rhodesian Ridgeback entstammt aus Hunden des südafrikanischen Stammes der Khoekhoes, mit Hunden der Einwanderer damals, die sich dort ansiedelten. Die wurden miteinander verpaart. Als Ergebnis erhielten die einen top robusten, ausdauernden, leistungsfähigen Großwildjagdhund, der unter anderem Jagd auf Löwen machte, aber auch Wach- und Schutzaufgaben zu erledigen hatte. Heute ein sehr beliebter Begleithund, Wach- und Schutzhund, auch am Hund auf Hundeabrichteplätzen zu finden. Rhodesian Ridgeback gehört zu meinen Top 10 Hunderassen. Sie wissen das, wenn Sie sich das Video angesehen haben. Ein sehr schöner, toller Hund. Der Thai Ridgeback, der hat eine völlig andere Entstehungsgeschichte, hat mit dem Rhodesian Ridgeback nichts zu tun, entwickelte sich in völlig anderen Gebieten. Man spricht von etwa 350 Jahren, wo dieser Thai Ridgeback das erste Mal schriftlich erwähnt wurde. Das waren Barierhunde. Ja. Und also, wenn man sich einen Thai Ridgeback ansieht, oftmals im asiatischen Raum gibt es Hunde, die einem Thai Ridgeback sehr ähnlich sehen. Das sind meistens mittelgroße Hunde mit natürlichem Stehohr, kurzem Fell, oftmals eingeringelter Rute, alle eigentlich athletisch gebaut, ein ähnlicher Schlaghunde. Der Thai Ridgeback wurde 2003 von der FCI als Hunderasse anerkannt und wie gesagt, entstammt Parierhunden. Das sind Hunde, die zwar immer in der Nähe der Menschen wohnten, aber niemals direkt mit Menschen wohnten, so wie wir es von unseren Haushunden kennen. Und das schon seit Tausenden von Jahren. Diese Hunde sind extrem urtümlich, haben ein extrem urwüchsiges Wesen, was deren Sozialverhalten betrifft, deren Jagdtrieb betrifft. Gesamtverhalten dieses Hundes ist sehr urtümlich, ja, und nur sehr schwer zu handeln für Leute, die hundetechnisch keine Ahnung haben. Also wie gesagt, wurde dann in späterer Zeit hauptsächlich als Jagdhund verwendet, Wachhund verwendet oder als Begleiter der Fuhrwerke verwendet. Der Thai Ridgeback, ein wunderschöner Hund, doch nicht ganz unkompliziert, vorsichtig ausgedrückt. Ich habe dieses Vergleichsvideo wieder in 12 Kategorien eingeteilt, wobei ich jede von 1 bis 10 bewerte. Das 1 steht wie immer für das mindeste Ausmaß, die 10 für das höchste Ausmaß. Lassen Sie uns diese beiden Ridgebacks mal miteinander vergleichen und beginnen wir mit der Triebigkeit. Der Rhodesian Ridgeback ist ein Hund, der im Normalzustand, wenn ihm nichts aufregt, ein relativ ruhiger, gelassener Hund ist. Trotz seiner enormen Leistungsfähigkeit, ja, Power, ist das ein Hund, der normalerweise recht gelassen, langsam, elegant unterwegs ist. Doch, ich habe das schon öfter erwähnt, der Ridgeback kann auch enorme Leistungsexplosionen entwickeln und dann ist dieser Hund eine Kanone. Ja. Ich gebe dem Ridgeback bei der Triebigkeit, eine 6. Der Thai Ridgeback ist um einiges triebiger unterwegs, auch im Normalzustand. Das ist ein Hund, der etwas quirliger, etwas aufmerksamer wirkt. Ja. Er ist auch kleiner und leichter und nicht minder leistungsfähig. Dieses weniger an Gewicht, diese höhere Aufmerksamkeit, ja, die verleiht ihm eine höhere Triebigkeit. Ich würde dem Thai Ridgeback bei der Triebigkeit eine 8 geben. Und jetzt kommen wir zur vorher angesprochenen Leistungsfähigkeit. Der Rhodesian Ridgeback gehört mit Sicherheit zu den leistungsfähigsten Hunderassen auf der Welt. Der ist schnell, der hat Power, der ist beweglich,
das ist ein super toller Sportler, dieser Hund. Ja. Ich gebe dem Rhodesian Ridgeback bei der Leistungsfähigkeit eine 9. Und der Thai Ridgeback, der steht dem Rhodesian Ridgeback bei der Leistungsfähigkeit in nichts nach. Das sind unheimlich schnelle, muskulöse, bewegliche Hunde. Die sind blitzschnell, wenn die Gas geben. Die erreichen Geschwindigkeiten kurzzeitig von Windhunden. Ja. Das sind sehr leistungsfähige Hunde. Ich gebe dem Thai Ridgeback bei der Leistungsfähigkeit ebenfalls eine 9. Kommen wir zum Territorialverhalten. Der Rhodesian Ridgeback hatte neben den Jagdaufgaben auch immer schon Wach- und Schutzaufgaben zu erledigen. Er hat ein gut ausgeprägtes Territorialverhalten, nicht unbedingt in dem Maße ausgeprägt, wie es Herdenschutzhunde haben oder viele Molosser haben, doch es ist definitiv vorhanden. Ich gebe dem Rhodesian Ridgeback beim Territorialverhalten eine 7, möchte aber auch dem Thai Ridgeback beim Territorialverhalten eine 7 geben, da auch dieser Hund immer für Wachaufgaben benutzt wurde. Das sind Dinge, die vererben sich von Generation zu Generation. Die bleiben da. Bei einem Hund sind sie auffälliger, bei einem weniger. Doch das ist einfach da. Ich gebe dem Thai Ridgeback beim Territorialverhalten ebenfalls eine 7. Kommen wir zum Schutztrieb. Rhodesian Ridgeback war nie ein klassischer Schutzhund, aber er musste oft beschützen. Und ich möchte dem Rhodesian Ridgeback beim Schutztrieb eine 8 geben. Ich glaube, die hat er verdient. Dem Thai Ridgeback gebe ich hier einen Punkt weniger. Der bekommt von mir eine 7. Eine 7 ist beim Schutztrieb immer noch eine sehr gute Bewertung. Ja? Doch hat diese 7 mit dieser Urwüchsigkeit dieses Hundes zu tun, der oftmals in Situationen mit Sicherheit nicht derartig schnell handeln würde, wie es ein Ridgeback tun würde. Allein schon aufgrund seiner Urwüchsigkeit. Ich gebe dem Thai Ridgeback beim Schutztrieb eine 7. Kommen wir zur Verträglichkeit. Mit der Verträglichkeit spreche ich das Verhalten der Hunde an bei Begegnungen mit gleichgeschlechtlichen Hunden, ja? Fremden gleichgeschlechtlichen Hunden. Der Rhodesian Ridgeback ist als Erwachsener ein sehr selbstbewusster Hund. Ja? Ich bringe diesen Satz oftmals sehr gerne, weil er einfach zutrifft. Die einer Auseinandersetzung werden sie herausgefordert mit Sicherheit nicht aus dem Weg gehen. Er ist kein Radaubruder, kein Hund, der ständig auf Zoff aus ist, auf Streit aus ist. Das nicht. Doch wird ein erwachsener Rhodesian Ridgeback, egal ob Hündin oder Rüde, niemals sagen, ich gebe auf, ja, wenn es nicht sein muss. Deswegen gebe ich dem Rhodesian Ridgeback bei der Verträglichkeit eine 5. Das ist ein Mittelmaß und eine 5 sollte eigentlich normalerweise als normal bei erwachsenen Hunden gelten. Ich gebe dem Thai Ridgeback bei der Verträglichkeit nur eine 4. Auch er ist nicht unbedingt ein Radaubruder, doch ist dieser Hund derartig urwüchsig gepolt, dass Rangordnung, Sozialverhalten, dieses Ganze, ja, etwas vielleicht um einen Tick mehr ausgeprägt ist als beim Rhodesian Ridgeback. Ich bin mir sicher, dass Sie bei einem Thai Ridgeback, bei einem gut erzogenen Thai Ridgeback, etwas mehr darauf Acht geben müssen, wenn er mit fremden Hunden zusammentrifft, mit gleichgeschlechtlichen, als Sie es beim Rhodesian Ridgeback müssen. Aufpassen muss man bei jedem Hund, aber ich denke, dass der Thai Ridgeback hier eher tendiert dazu, eventuell in Schwierigkeiten zu geraten, ja, wenn er auf andere erwachsene, fremde, gleichgeschlechtliche Hunde trifft. Deswegen gebe ich dem Thai Ridgeback bei der Verträglichkeit eine 4. Jetzt kommen wir zur Gesundheit. Ja, ich gebe dem Rhodesian Ridgeback bei der Gesundheit eine 9. Es sind zwar ein, zwei Dinge, wo man sagen kann, das ist rassetypisch. Ich habe das schon einmal bei einem Vergleichsvideo mit dem Ridgeback angesprochen. Das ist diese Krankheit der Krallen, die gern mal porös werden und bei einem oder anderen gezogen werden müssen. Ich persönlich kannte einige und kenne noch Ridgebacks, die absolut nichts mit den Krallen hatten. Doch wenn man über diese Krankheit spricht, kommt der Name Rhodesian Ridgeback des Öfteren vor. Ja? Also auffällig öfter als bei anderen Hunderassen. Es gibt da noch etwas, den Dermoid sinus heißt das. Das ist eine Krankheit, wo sich die Haut nach innen stülpt und wenn sich das Ganze infiziert, ja, bis auf die Wirbelsäule übergreifen kann. Und man sagt, dass speziell Hunderassen mit dem Ridge, und es gibt eben nur zwei, den Thai Ridgeback und den Rhodesian Ridgeback,
dazu neigen, weil das durch den Gendefekt und so weiter und so fort. Auch hier möchte ich sagen, dass ich keinen Ridgeback kenne persönlich mit Dermoicinus. Ich kenne keinen, doch man sagt, dass Hunde speziell mit dem Ridge dazu neigen. Dennoch bekommt der Rhodesian Ridgeback von mir einen neuen, da er ansonsten ein sehr, sehr robuster Hund ist. Ein Hund, der weder überbaut, also überladen ist, noch zu leicht, zu filigran ist. Das ist eigentlich ein sehr robuster Hund. Ja. Hat er übrigens auch vererbt bekommen von seinen Vorfahren, die unter den härtesten Bedingungen überleben mussten. Ja. Also im Großen und Ganzen ein sehr robuster, gesunder Hund. Einen neuen beim Rhodesian Ridgeback. Und dem Thai Ridgeback gebe ich hier ebenfalls einen neuen. Auch dieser Hund ist anatomisch gesehen unheimlich gesund beieinander. Ja. Der ist sehr gesund gebaut. Das ist ein Hund mit extrem ausgeprägter Muskulatur auf relativ wenig Gewicht. Ein sehr athletischer Hund. Ja. Keine übertriebene Faltenbildung, nicht zu schwer, nicht zu filigran, keine abfallende Kuppe, nicht zu sehr überbaut und so weiter und so fort. Doch auch beim Thai Ridgeback kann man von Eventualitäten mit diesem Dermoicinus sprechen. Ja. Auch bei diesem Hund kommt das öfter vor als bei anderen Hunderassen. Deswegen keine 10 beim Thai Ridgeback, sondern wie beim Ridgeback eine gute 9. Bei der Größe sprechen wir vom Rhodesian Ridgeback doch von großen Hunden. Ja, und die teilweise auch sehr groß werden können. Ich sagte das schon mal, ein Bekannter von mir, ein Ex-Arbeitskollege, hatte in der Familie einen Rhodesian Ridgeback-Rüden mit 76 cm Schulterhöhe und das ist ein sehr großer Hund. Ja. In Rassestandard allerdings pendeln wir uns bei diesem Hund bei knapp über 70 cm Schulterhöhen ein. Und also maximal, und da sprechen wir von großen Hunden. Ja. Also gebe ich dem Rhodesian Ridgeback eine 8 bei der Größe. Der Thai Ridgeback ist weit kleiner. Der bewegt sich zwischen 55 und 61 cm Schulterhöhe. Also der ist schon ein Eck kleiner als sein größerer, also Verwandter kann man nicht sagen, als sein größerer Konkurrent da in diesem Video, der Rhodesian Ridgeback. Und bei dieser Größe spreche ich von einem mittelgroßen Hund und gebe ihm bei der Größe eine 6. Jetzt kommen wir zum benötigten Platz. Da gelten beide Hunde als recht unproblematisch zu Hause. Während beide Hunde draußen extreme Leistungsexplosionen vorweisen können, ja, sind sie zu Hause eher ruhig. Speziell der Rhodesian Ridgeback ist dafür bekannt, dass er sich so typisch Ridgeback-mäßig irgendwo zusammenrollt und schläft. Ja. Der wird anschlagen, wenn er irgendetwas Verdächtiges hört oder wenn jemand zu Besuch kommt und er den freudig begrüßt oder auch versucht anzuhalten. Sie wissen schon, die üblichen Verdächtigen, Standardbewegungen, zum Fressen gehen, zum Wassernapf gehen, mit ihnen interagieren und so weiter. Aber ansonsten spürt man einen Ridgeback relativ wenig zu Hause. Deswegen dem Ridgeback beim benötigten Platz eine 5 und dem Thai Ridgeback, der etwas triebiger ist, eigentlich recht viel triebiger ist und aufmerksamer im Gesamten ist als der Rhodesian Ridgeback, möchte ich ebenfalls nur eine 5 geben beim benötigten Platz, da auch er, wenn man sich in diese Rasse einliest, etwas in den Foren stöbert von Besitzern dieser Thai Ridgebacks, da bekommt man mit, dass auch dieser Hund recht wenig zu spüren ist zu Hause. Das wird sich in etwa in derselben Art abspielen wie beim Rhodesian Ridgeback. Das sind die Standardbewegungen zu Hause. Melden, begrüßen, fressen gehen, trinken gehen, aber ansonsten schlafen. Ja. Eine 5 auch beim Thai Ridgeback. Bei der Fellpflege sind beide recht, sage ich mal, ja, einfach zu handeln. Beides sind kurzhaarige Hunde, extrem kurzhaarige Hunde mit leicht zu pflegendem Fellkleid. Ich gebe dem Rhodesian Ridgeback bei der Fellpflege eine 3 und den Thai Ridgeback ebenfalls bei der Fellpflege eine 3. Bei den Futterkosten, ja, dadurch, dass diese Hunde recht athletisch und sportlich unterwegs sind, ja, kann da schon etwas mehr Futterbedarf da sein. Doch das hält sich in Grenzen bei beiden. Den Rhodesian Ridgeback bei den Futterkosten eine 6 und den Thai Ridgeback möchte ich, obwohl er doch recht viel kleiner ist als der Rhodesian Ridgeback, nur einen Punkt weniger geben, nämlich eine 5, da der Thai Ridgeback meiner Meinung nach etwas mehr Bewegungspensum vorweist. Ja.
was wiederum mehr an Energie verbrennt und so weiter. Sie wissen schon. Eine 5 beim Thai Ridgeback. Bei der Familientauglichkeit. Engstes Zusammenleben mit Vater, Mutter, Kind, Hund. Es kommt Besuch, Triebigkeit, benötigter Platz, Futterkosten, alles zusammen. Ja, da ist alles zusammen mit einberechnet. Und da möchte ich dem Rhodesian Ridgeback eine gute 8 verleihen. Das ist ein toller Familienhund, der zu Hause recht wenig zu spüren ist. Er meldet, wenn etwas ist. Er begrüßt, wenn er sich freut und so weiter. Er kommt mit Kindern sehr gut klar. Ein gut erzogener Ridgeback ist da absolut kein Problem. Deswegen eine 8 beim Rhodesian Ridgeback. Beim Thai Ridgeback sieht das für mich etwas anders aus. Und verstehen Sie mich jetzt nicht falsch, liebe Thai Ridgeback Besitzer, falls Sie dazu sind. Doch, schauen Sie, ich hatte noch nie einen Thai Ridgeback. Ich habe nur auf Ausstellungen Thai Ridgebacks gesehen und noch nie länger mit Thai Ridgebacks zu tun gehabt. Doch der eine oder andere, der meine Videos kennt, weiß, dass ich auf Ausstellungen mit Leuten spreche. Ich bewege mich in Foren von Hundebesitzern diverser Rassen. Ich lese mich ein. Ich gebe hier nicht nur aus einer Laune heraus irgendwelche Infos weiter, sondern die gebe ich nur dann weiter, wenn ich mir meiner Sache sicher bin. Beim Thai Ridgeback bin ich draufgekommen, dass er doch manchmal weniger gut mit Kindern zurechtkommt. Das hat mit seiner Urwüchsigkeit zu tun. Ja. Oftmals ist ein Thai Ridgeback mit Kindern überfordert. Dieser Hund braucht immer eine gewisse, wie soll ich sagen, eine Distanz. Ja. Oftmals sind Kinder sehr wild. Wir wissen, wie Kinder funktionieren. Ja. Das ist halt manchmal so. Hierbei kommen manche Hunderassen besser damit klar, manche Hunderassen eher weniger damit klar. Ja. Auch ist der Thai Ridgeback ein Hund, der von Haus aus sehr misstrauisch ist gegen Fremde. Ich glaube, dass der Thai Ridgeback, das ist natürlich individuell, wissen wir, aber wir nehmen das Gesamtbild einer Rasse her. Auch ist der Thai Ridgeback vielleicht mit etwas mehr Vorsicht zu genießen, wenn fremder Besuch eintritt. Ja. Also wie gesagt, das alles zusammen würde für mich einen Hund darstellen, der nicht unbedingt familientauglich ist, in diesem Sinne, wie gesagt, wenn man alles zusammenzählt. Man muss in dieser Kategorie mit Besuch von Fremden rechnen, mit Besuch rechnen, der Kinder dabei hat, mit dem Verhalten des Hundes, mit dem generellen Verhalten des Hundes gegenüber Besuch, mit dem Zusammenleben mit Kindern, ja, und also wie gesagt, ich würde behaupten, dass der Rhodesian Ridgeback der weitaus bessere Familienhund ist als der Thai Ridgeback. Beim Gesamtfazit werde ich dann auch die positiven Aspekte des Thai Ridgebacks bringen. Das heißt, ich möchte diesen Hund hier nicht schlecht machen, aber schauen Sie, wir müssen bei der Realität bleiben. Ich gebe dem Thai Ridgeback bei der Familientauglichkeit eine 4. Jetzt sind wir bei der Ersthundetauglichkeit. Der Rhodesian Ridgeback ist für mich kein klassischer Ersthund nicht. Er mag nicht die schlechteste Wahl für einen Ersthund sein, aber mit Sicherheit auch nicht die beste. Ganz sicher wird es so sein, dass viele zukünftige Hundebesitzer, die sich für einen Rhodesian Ridgeback entscheiden und sich schlecht eingelesen haben oder absolut keine Ahnung haben von Hundeerziehung, mit einem Ridgeback schnell überfordert sein können. Das sind sehr starke Hunde, ja, die man schon mit Gefühl erziehen muss, aber ein gut erzogener Rhodesian Ridgeback ist ein Traum. Das ist ein Traumhund. Doch ein schlecht erzogener oder falsch erzogener Rhodesian Ridgeback, und das kann nun mal passieren, wenn das der Ersthund ist, der kann schon zum Problem werden. Deswegen gebe ich dem Rhodesian Ridgeback bei der Ersthundetauglichkeit eine 5. Und der Thai Ridgeback bekommt hier von mir nur eine 2. Und das ist, glaube ich, bis jetzt die schlechteste Bewertung aller Vergleichsvideos, die ich bei der Ersthundetauglichkeit vergeben habe. Der Grund ist, ich bin der Meinung, dass der Thai Ridgeback ein fantastischer Hund ist. Unter gewissen Umständen. Ja. Aber wahrscheinlich ein Chaos unter den falschen Umständen. Dieser Hund ist vom Wesen her extrem urtümlich. Der funktioniert nicht wie ein Golden Retriever, den man in den Garten stellt und der ist fertig. Golden Retriever sind super tolle, liebe Hunde. Einer der besten Kumpels meines Hundes ist ein Golden Retriever. Verstehen Sie mich nicht falsch. Aber wenn ich eine Hunderasse hernehmen möchte als Beispiel für Hunde, die recht einfach zu erziehen sind, nehme ich halt gern den Golden Retriever her. Und im Vergleich zum Thai Ridgeback ist der Golden Retriever
Ja, das kann man nicht vergleichen. Der Tie Ridgeback ist ein extrem urwüchsiger Hund mit sehr sensibel ausgeprägten Instinkten. Ja. Jagdtrieb, extrem stark ausgeprägt. Das Mimik und Gestik bei einem Tie Ridgeback, ein Wahnsinn. Ja. Diesen Hund muss man lesen können. Funktioniert oftmals völlig anders als andere Hunde. Diese Hunde waren tausende Jahre lang Parierhunde. Das waren Hunde, die nie direkt mit den Menschen zusammengelebt haben, sondern immer nebenbei gelebt haben. Ja, das hat sich vererbt. Ja. Und das bringt der Tie Ridgeback auch heute noch zutage, obwohl dieser Hund mittlerweile schon mehr oder weniger als Rasse derartig domestiziert ist, wie es andere Hunderassen sind. Doch das ist bei diesem Hund so. Ja. Der Tie Ridgeback ist das sage ich dann beim Gesamtfazit. Der Tie Ridgeback bei der Ersthundetauglichkeit von mir nur eine 2. Jetzt komme ich zum Gesamtfazit. Der Rhodesian Ridgeback, ein super toller Hund. Ja. Ein Hund mit etwas übermittelmäßiger Triebigkeit, Wahnsinnsleistungsfähigkeit, ich muss da etwas schummeln, mit gut vorhandenem Territorialverhalten, sehr stark ausgeprägten Schutztrieb, mit einer normalen Verträglichkeit, Top-Gesundheit, ist ein großer Hund, braucht nicht wirklich so viel Platz, hat ein leicht zu pflegendes Fell, die Futterkosten halten sich in Grenzen, ist ein Top-Familienhund und nicht unbedingt der beste Ersthund. Jetzt kommen wir zum Tie Ridgeback, ein Hund mit enormer Triebigkeit, ein sehr triebiger, lauffreudiger, beweglicher Hund mit Top-Leistungsfähigkeit, ein sehr sportlicher, athletischer Hund, hat ein gut ausgeprägtes Territorialverhalten, war auch immer ein Wachhund, einen recht gut ausgeprägten Schutztrieb. Wenn ich bewachen muss, dann sollte ich auch schützen können. Verträglichkeit ist, ja, man muss schon etwas aufpassen, das können sehr dominante Hunde werden, ist ein sehr gesunder Hund. Ja. Mittelgroß bis zu 61 cm Schulterhöhe, braucht nicht unbedingt viel Platz zu Hause, hat ein sehr leicht zu pflegendes Fell. Die Futterkosten sind eigentlich normalerweise bei diesem Hund kein Problem. Ist nicht unbedingt der beste Familienhund für einen großen Familienverband. Ja? Also ist nicht dafür berühmt, eine Hunderasse zu sein, die am besten mit Kindern klarkommt. Individuelle Geschichte, wir wissen schon, Erziehungsgeschichte, Gefühl, Geduld und so weiter. Doch hierbei gibt es geeignetere Hunderassen. Ersthundetauglichkeit, das ist ein Minus. Der Tie Ridgeback ist ein fantastischer Hund für Menschen, die Erfahrung haben von Hunden, die eine Herausforderung suchen und im richtigen Gebiet leben. Ich würde behaupten, dass das optimale Gebiet und der optimale Besitzer eines Tie Ridgebacks eher ländliches Gebiet ist, Haus mit Grundstück. Ein Besitzer, der es nicht unbedingt darauf abgesehen hat, mit dem Hund völlig ohne Bedenken in Hundefreilaufzonen reinzugehen, also da reinzugehen und absolut keine Schwierigkeiten erwarten zu müssen. Das eher nicht. Ein Besitzer, der nicht ständig mit Besuch zu tun hat, der kinderreich ist und so weiter. Ja, also Leute, die eher in den Hund hineinleben. Natürlich Aktionen mit den Hunden durchführen, sporteln gehen, Wanderungen tun und so weiter, mit dem Hund auch arbeiten, auf die Art und Weise, die es erfordert, um den Tie Ridgeback zu dem Hund zu machen, der sein sollte, nämlich ein fantastischer Hund. Ja. Doch anders zu behandeln als die üblich verdächtigen Begleithunderassen. Auf jeden Fall. Mit Sicherheit kein Anfängerhund. Sie erhalten Chaos mit diesem Hund, wenn sie keine Ahnung haben von Hundeerziehung. Aber für alle Hundeerfahrenen, die ihm das gewisse Umfeld bieten können, eine fantastische Hunderasse. Und mit Sicherheit eine Hunderasse, die positiv polarisiert, wenn sie ihn gut erziehen. Ja, das ist mein Gesamtfazit. Liebe Zuseher, ich hoffe, das war etwas interessant für Sie. 2 super tolle Hunde, 2 Hunde mit dem Ridge am Rücken, die einzigen beiden Hunderassen. Klarerweise wird es da draußen noch andere Hunde geben, die einen Ridge haben, aber anerkannte Hunderassen gibt es eben nur 2 und das sind die beiden. Optisch beide ein Traum, charakterlich doch sehr verschieden. Ja. Ich bevorzuge den Rhodesian Ridgeback, weil er mir
im Gesamtpaket eher liegt. Und obwohl der Terrier-Speck ein herrlicher Hund ist, ja, bin ich aktuell nicht mehr darauf aus, ja, ständig Herausforderungen meistern zu müssen, ja, wenn Sie verstehen, was ich meine. Liebe Zuseher, es hat mich sehr gefreut, dass Sie mir zugesehen haben. Ich würde mich freuen, wenn Sie mir weiterhin zusehen. Und jetzt wünsche ich Ihnen noch einen schönen Tag. Das war's schon wieder.